ist schon wieder total Ding. Lasst ihn nicht entkommen! Möge der Herr deiner Seele gnädig sein. لن يكون ذلك Seni gözüm kapalı bile yenerim. Tod den Heiden! Deus vult! Geht doch. Ich will eure Augen sehen, bevor ihr sterbt. Ihr habt wohl jemand anderen erwartet. Ist das Hexerei? Keine Hexerei. Wir haben euch erwartet. Robert musste nur genug Zeit gewinnen, um wegzukommen. Also ist er geflohen. Wir können euch euren Sieg nicht nehmen. Tja, ihr sagt's ja. Ihr habt unsere Pläne vereitelt. Zuerst der Schatz, dann unsere Männer. Die Kontrolle über das Heilige Land ist uns entglitten. Aber dann sah er eine Möglichkeit, um das Gestohlene zurückzuholen, um eure Siege zu unserem Vorteil zu nutzen. Al-Mualem ist noch im Besitz eures Schatzes. Wir haben eure Armee schon zuvor fehlgeleitet. Wie auch immer Roberts Pläne lauten, er wird wieder scheitern. Ah, aber dieses Mal sind es nicht nur die Templer, mit denen ihr es zu tun bekommt. Sprecht klar. Robert reitet gen Arsuf, um seine Sache vorzutragen. Sarazenen und Kreuzritter sollen sich vereinen gegen die Assassinen. Das wird nie passieren. Dazu gibt es keinen Grund. Vielleicht gab es keinen, aber ihr habt ihnen einen geliefert, oder besser neun. Die Leichen, die euren Weg pflastern, sind Opfer beider Seiten. Ihr habt die Assassinen zu einem gemeinsamen Feind gemacht und damit die Zerstörung eures gesamten Ordens besiegelt. Gut gemacht. Nicht neun. Acht. Wie meint ihr das? Ihr wart nicht mein Ziel. Ich werde euer Leben nicht nehmen. Ihr seid frei. Aber folgt mir nicht. Das muss ich nicht. Ihr seid bereits zu spät. Mal sehen. Bitte, Herr, habt ihr Geld für mich? Siz durdurun onu! Gel buraya! Çekil önümden, ezerim! Geber kafir! Aber bei denen funktioniert das nicht. Beni yenemeyeceksin. Gel buraya! Açılın! Çabuk! Evvelki sefer elimizden Allah'tır! Bu sefer yerine izin verme. Kime? Kaybetmeyin onu! Kime boyun eğmek istiyorsun? Oh, Scheiße. Hier wird sicher wieder Ding massiv sein. Hallo? Nein, jetzt Ding. Das bringt mir doch eh nix. Check's net, das Spiel ist manchmal so doof. Scheiß tust du. Aber ich hab vergessen jetzt wieder. Nicht übel. Kämpft für das, woran wir glauben. Es gibt keinen größeren Ruhm als diesen. So, so, so. Es war eine Falle. Ich hörte, es gab Tumulte beim Begräbnis. Was ist geschehen? Robert de Sable war nicht dort. Er hat jemand anderes an seiner Statt geschickt. Er hat mich erwartet. Ihr müsst zu Al-Mualem. Wir haben keine Zeit. Sie sagte mir, wohin er will. Wenn ich nach Maisyaf zurückkehre, könnte er Erfolg haben. Und dann würde er uns vernichten. Wir haben die meisten seiner Männer getötet. Er kann keinen offenen Angriff führen. Wartet. Sagtet ihr „sie“? Ja, es war eine Frau. Seltsam, ich weiß. Aber dafür haben wir keine Zeit. Wir müssen uns auf Robert konzentrieren. Wir mögen seine Reihen geschwächt haben, aber der Mann ist gerissen. Er trägt seinen Fall Richard und Salah al-Din vor, um sie gegen einen gemeinsamen Feind zu vereinen. Gegen uns. Das müsst ihr falsch verstanden haben. Das ergibt keinen Sinn. Diese Männer würden nie... Oh doch, das würden sie. Und es ist unsere Schuld. Die Männer, die ich tötete, Männer beider Seiten des Konflikts. Wichtige Männer für beide Führer. Roberts Plan ist ehrgeizig, aber er macht Sinn. Und er könnte aufgehen. Seht doch, Bruder, die Dinge haben sich verändert. Ihr müsst nach Masyaf zurück. Ohne Erlaubnis des Meisters können wir nichts tun. Es könnte die Bruderschaft gefährden. Ich dachte, ihr hättet das nunmehr begriffen. Versteckt euch nicht hinter Worten, Malik. Ihr führt unser Credo und seine Dogmen wie ein Schild. Er verbirgt etwas vor uns, etwas Wichtiges. Ihr habt mich gelehrt, dass man nichts wissen kann, nur vermuten. Nun, ich vermute, unser Kampf gegen die Templer geht tiefer. Wenn ich mit Robert fertig bin, reite ich nach Masyaf, auf dass wir Antworten erhalten. Aber vielleicht könntet ihr schon vorgehen. Ich kann die Stadt nicht verlassen. Dann mischt euch unters Volk. Befragt die Diener der Männer, die ich tötete. Findet heraus, was ihr könnt. Ihr habt scharfe Augen. Vielleicht seht ihr etwas, das mir entgangen ist. Ich weiß nicht. Ich muss darüber nachdenken. Tut, was ihr müsst, mein Freund. Aber ich muss gen Arsur aufbrechen. Jeden Moment, den ich zögere, gewinnt unser Feind an Boden. Seid vorsichtig. Das werde ich. Versprochen. Oh Mann. Was, muss ich jetzt ernsthaft per Ding gehen, oder was? Alter, hab ich noch nie gehabt. Warum macht er das? Was denkt dieser Mann sich nur? Gott erbarme dich, er ist verrückt. Komm schon, auf mit dir. Ihr seid hier nicht erwünscht. Geht. Nein! So ein komischer Kerl. Ihr wagt es, in meinem Beisein zu stehlen. Das wird euch das Leben kosten. Hopp, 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 schneller. Das ist perfide. Mein Gott, der kann da doch net aufgekraxelt. Ist er verrückt? Tot! Das kostet dich den Kopf! Aus dem Weg! Pferdl. Bewegung, Bewegung! Zur Seite! Jagt ihn! Pferdl. Ihm nach! Schneller! Sag's ja. Jagt ihn! Ti. Ich weiß gar nicht. Das ist das Problem. Benutzen Sie freies Laufen, um aus einem Kampf zu fliehen. Sprinten Sie, um Gegner abzuhängen, und springen Sie durch Marktstände, um der Menge auszuweichen. Ich glaub, da kann ich nicht hin, weil ich selber hier reiten muss, immer das erste Mal. Kann das sein? Ich glaub schon. Ich hätte umkommen können. Ja, da war ich noch nicht. Gözünüzü dört açın, geri dönecek. Ist mir egal, ob ihr da kennt. Ja. Ey, so ein Mist, Mann. Mist mich. Nach Azur. Bin ich denn jetzt überhaupt noch? Bin ich? Ah, okay. Nach links und dann geradeaus. Okay. Steht aa Pferdl. Oh mei, die san so an. Ey, du, mich erwischt jetzt mit dem Pferdl. Das glaubst du doch selber nicht. Mein Gott, ey. Auf nach Azur. Muss ich da jetzt da hin oder nicht? Ich glaub schon. Schaut gut aus, ja. Oder? Ich muss ja nur weiter. Ich muss ja nur weiter rein. Oh, das dauert schon so lang. Alter. Du hast ernsthaft das Pferdl geschlagen? Was sind denn das für Leute hier? Alter, das sind eindeutig zwei. Alter. Hier dürft ihr euch nicht aufhalten. Ihr habt die Wahl. Hallo. Ja! Geht doch. Jetzt kenne ich dich. Noch einmal. Jetzt muss ja die richtig sein, komplett. Gott sei Dank. Das Kurzschwert ist am besten geeignet, schnell mehrere Gegner abzuhängen. Kurz mal einen Schluck trinken. Hoppala. So, jetzt. Ah, ich merk's, wie nett der wieder is. Alter. Ah ja. Das kostet dich den Kopf. سأنال منه. لن تفلت مني. سوف تموت هنا. أسرع. إنه يهرب إلى طريق مسدود. لقد انتهى. توقف عن الجري. لن تهرب. Ernsthaft, du musst die alle umbringen. كافر ملعون. اقتلوا الحشاش! Kime boyun egmek istiyorsun? Kime boyun egmek istiyorsun? Kime boyun egmek istiyorsun? لن يكون ذلك عسيرا. تريد أن تموت؟ فليكن ذلك. لن يكون ذلك. أيها الكافر! مت! Komm schon, komm. Vielleicht weißt du nicht, aber deine Niederlage ist besiegelt. Das ist reine Zeitverschwendung. Bam. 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 Möge der Herr gnädig sein. Beni yenemeyeceksin. Absolut, doch geschafft, oder? Bam. Hallo? Hallo, für was kontern die den bitte? Ich check das net. Für was kontern die den dann bitte, wenn er das dann net tut? Nicht entkommen! Ich werde dich zur Strecke bringen! Wofür sint die dann nu den Umbringer, bitte?